Ja, the times they are changing. Bob Dylan wird geboren am 24. Mai 1941 in Duluth. Aufgewachsen ist er in einem kleinen Ort namens Hibbing in Minnesota. Und seine Jugend scheint wenig erfreulich gewesen zu sein, auch wenn seine Eltern ihn immer musikalisch unterstützt haben. Er läuft 7-mal von zu Hause weg, mit 10, 12, 13, 15, 15,5, 17 und 18 Jahren. Das wird man wohl nicht ohne Grund machen. Aber er lernt Gitarre und Mundharmonika spielen und auf diesen Ausreißversuchen lernt er eben das Amerikaner, das amerikanische Leben, sowohl der Hobos als auch der anderen Gruppierungen kennen, die er immer wieder dann später in seinen Liedern aufgegriffen hat. Unter anderem gelangt er auf diesen Reisen in Kontakt mit Woody Guthrie, einem amerikanischen Folksänger, und der hat ihn dann in die amerikanischen Folk und auch in die amerikanische Antikriegsszene eingeführt, und dort wird er deren prägendes Mitglied. Aus dieser Zeit eine der damaligen Hymnen, ist ein etwas längerer Text, ich möchte ihn trotzdem sowohl ganz vortragen als auch übersetzen, Masters of War. Nicht zuletzt, weil ich finde, dass dieses Stück heutzutage, wenn man die ganzen Trumps und Assads und so weiter sieht, aktueller ist denn je. Kommt ihr Herren des Krieges, ihr, die ihr die Kanonen baut, ihr, die ihr die Kampfflugzeuge baut, ihr, die ihr all die Bomben baut, ihr, die ihr euch hinter Mauern versteckt, ihr, die ihr euch hinter Schreibtischen versteckt. Ich möchte nur, dass ihr wisst, ich kann durch eure Masken sehen. Ihr, die ihr niemals etwas anderes getan habt, als zu bauen und zu zerstören. Ihr spielt mit meiner Welt, als wäre sie euer kleines Spielzeug. Ihr gebt mir eine Waffe in die Hand und die versteckt euch vor meinen Blicken. Und ihr dreht euch um und rennt weit davon, wenn die schnellen Kugeln fliegen, wie Judas aus alter Zeit. Lügt und täuscht ihr, ein Weltkrieg könne gewonnen werden. Ihr wollt, dass ich das glaube, aber ich durchschaue eure Augen und ich durchschaue euren Verstand, als würde ich durch Wasser sehen, das in meinen Abfluss fließt. Ihr spannt all die Abzüge für die anderen, um zu feuern. Dann lehnt ihr euch zurück und schaut zu, wenn die Anzahl der Toten steigt. Ihr versteckt euch in euren Willen, während das Blut junger Menschen aus ihren Körpern fließt und es im Schlamm versickert. Ihr habt die schlimmste Furcht verbreitet, die jemals verbreitet werden kann, nämlich Angst, Kinder in diese Welt zu bringen. Für das Bedrohen meines Babys, ungeboren und unbenannt, seid ihr das Blut nicht wert, das durch eure Venen fließt. Wie viel muss ich wissen, um etwas Falsches zu sagen? Ihr könntet sagen, ich bin zu jung. Ihr könntet sagen, ich bin ungelehrt. Aber es gibt eine Sache, die ich weiß, obwohl ich jünger bin als ihr, auch Jesus würde niemals vergeben, was ihr tut. Lasst mich euch eine Frage stellen. Ist euer Geld so gut? Kauft es euch Vergebung? Glaubt ihr, dass es das tut? Ich denke, ihr werdet es bemerken, wenn euer Tod seinen Tribut fordert. All das Geld, das ihr gemacht habt, kann niemals eure Seele zurückkaufen. Und ich hoffe, dass ihr sterbt und euer Tod wird bald kommen. Ich werde eurem Sarg folgen am fahlen Nachmittag. Und ich sehe zu, während ihr abgesenkt werdet, hinunter zu eurem Totenbett. Und ich werde über eurem Grab stehen, bis ich sicher bin, ihr seid tot. Masters of War. You that build the guns, you that build the
just want you to see, I can see through your mask. You that never done nothing but build to destroy. You played with my world like it's your little toy. You put a gun in my hand and you hide from my eyes. And you turn and run faster when the fast bullet flies. Like Judas of old, you lie and deceive. The world can be won. You want me to believe, but I see through your eyes, and I see through your brain. Like I see through the water that runs through my brain. Fasten all the triggers for the others to fire. Then you sat back and watch when the death count gets higher. You hide in your mansion as young people's blood flows out of their bodies and is buried in the mud. You've thrown the worst fear that can ever be hurled. Fear to bring children into the world. For threatening my babies, unborn and unnamed. You ain't worth the blood that runs in your veins. How much do I know to talk out of turn? You might say that I'm young. You might say I'm unlearned. But there's one thing I know. Though I'm younger than you, that even Jesus would never forgive what you do. Let me ask you one question. Is your money that good? Will it buy you forgiveness? Do you think that it could? I think you will find when your death takes its toll, all the money you made will never buy back your soul. And I hope that you die, and your death will come soon. I will follow your casket in the pale afternoon. And I'll watch while you love it, down to your deathbed. And I'll stand over your grave until I'm sure that you're dead. Thank you.